Okay, der erste Song auf dem Album, der heißt Rebelle ohne Grund Beziehungsweise Kompass Reprise in Klammern Das ist so ein fancy Weg, den ich mir überlegt hab, um den Songs manchmal zwei Titel zu geben Das ist ne Überleitung zu meinem letzten Album, der soll so den Übergang leichter machen Hört euch das mal an Bin neulich mal zurückgegangen, im alten Klassenzimmer Letzte Reihe, krasse Spinner, beste Zeiten, blasser Rinnertisch Bekritzelt mit Puck und Fuck, Rektor Skinner Ist mir auch heut nicht peinlich, jede Zeile passt für immer Würde ich tätowieren, Platz ist genug Auch die dreckigsten Fluten von Blut, die waschen den Bug Denk ich auf dem kalten Flur, zehn Jahre nach dem Abitur Bin ich wieder der unbeliebte Junge mit der Kackfrisur